Und so macht der Heilige Geist, stellt uns vor die Frage, willst du mit Christus hingehen oder nicht? Herzlich willkommen zum Bibelsee-Training fürs Alltagsleben. Kann man die Bibel sehen? Kann man in der Bibel ein Leben sehen? Ich behaupte ja. Und lade dich ein zu dem Training, das Bibelsee-Training nennen. Das Erste Testament ist voll von Bildern zum Alltagsleben. Ich erlebe, wie die Bilder zu mir reden und mir Halt und Richtung in meinem Leben geben. Ich hoffe, dass auch dir das geht. Aber vielleicht musst du zuerst noch auf Stopp drücken und jetzt die Bibel holen und 2, 3 Farbstifte, damit du wirklich auch folgen kannst. Weil es geht um eine Auslegung von verschiedensten Bibelstellen. Bist du zurück? Okay. Dann können wir eintauchen. 1. Buch Mose, Kapitel 20. Abraham, Teil 3. Der Abraham aber zog von dannen ins Südland und wohnte zwischen Kadesh und Schur und lebte nun als ein Fremdling zu Gerar. Er sagte aber von Sarah, seiner Frau, sie ist meine Schwester. Das haben wir doch schon mal gehabt, dass der Abraham, König von Ägypten, gesagt hat, seine Frau sei seine Schwester. Ein bisschen stimmt's, eine Halbschwester ist es, aber doch nicht ganz. Halbe Lügen sind halt ganze Lügen. Kann Gott damit umgehen, wenn wir so manchmal nicht ganz die Wahrheit sagen? Wenn wir manchmal irgendein Fettnäpfchen trampeln? Sicher ist es dir auch schon so gegangen. Im Neuen Testament steht, und sind wir einmal nicht treu, so bleibt Gott treu. Und das ist eine gute Nachricht für alle, die mal ins Fettnäpfchen trampeln. Gute Nachricht für alle, die Fehler machen in ihrem Leben. Du bist in bester Gesellschaft, zusammen mit dem Abraham. Vers 3. Aber Gott kam zu Abimelech des Nachts im Traum und sprach zu ihm, siehe, du bist des Todes um der Frau willen, die du genommen hast, denn sie ist deines Mannes Ehefrau. Gott haut den Abraham und Sarah raus aus ihrer selbstverschuldeten, misslichen Lage. Auch das ist Gott. Er kann da wieder aus Mist Dünger machen. Er kann da Menschen rausholen aus dem Sumpf, wo sie drin nie geraten sind. Das ist Gott. Ich lieb's dermassen. Wir gehen ins 21. Kapitel und da die Überschrift, die ich gesetzt habe, Isaac und Ismael. Vers 1 bis 3. Und der Herr suchte Sarah heim, wie er gesagt hatte, und tat an ihr, wie er geredet hatte. Endlich ist es so wie gewesen. Die Versprechen, die Gott immer wieder erneuert hat. Da, wo einmal der Abraham darüber lachen musste, einmal Sarah darüber gelacht hat, wo es niemand mehr geglaubt hat. Endlich ist es so wie gewesen. Sarah ist schwanger geworden mit dem Sohn von der Verheißung. Jetzt nicht mehr der Sohn vom Selbermachen, sondern der Sohn von der Versprechungen von Gott. Und Sarah ward schwanger und gebar dem Abraham in seinem Alter einen Sohn um die Zeit, von der Gott zu ihm geredet hatte. Und Abraham nannte seinen Sohn, der ihm geboren war, Isaac, den ihm Sarah gebar, und beschnitt ihn am 8. Tage, wie Gott geboten hatte. Er ist da, der von Gott versprochene Retter, der verheißene Sohn. Was für ein Moment, wenn wir erleben in unserem Leben, dass Verheißungen wahr werden. Freund, ich wünsche dir das von ganzem Herzen, dass du das erleben kannst. Ich habe es in meinem 40 Jahren unterwegs mit Gott erleben, wie da und dort immer wieder so Versprechungen wahr geworden sind in meinem eigenen Leben. Das soll eine Ermutigung sein von dir. Wir gehen weiter. Vers 9 bis 12. Oder schon Vers 8. Und das Kind wuchs heran und wurde entwöhnt. Und Abraham machte ein großes Mahl am Tage, da Isaak entwöhnt wurde. Und Sarah sah den Sohn Hagars, der Ägypterin, den sie Abraham geboren hatte, wie er Mutwillen trieb. Da sprach sie zu Abraham, treibe diese Magd aus mit ihrem Sohn, denn der Sohn dieser Magd soll nicht erben mit meinem Sohn Isaak. Das Wort missfiel Abraham sehr, um seines Sohnes willen. Eifersuchtstragödie im Haus von Abraham nimmt ihren Lauf.
Zara verlangt erneut die Austreibung von der Magd. Das Mal mit dem heranwachsenden Ismael zusammen. Der Abraham möchte das nicht. Aber Gott sagt zu ihm, mach's. Komisch. Gott sagt, mach's, treiben aus. Wieso? Ist Gott so? Gott hat Pläne und manchmal macht er auf ganz krummen Weg eine gerade Linie, wie da auch. Als nämlich die Hagar austrieben worden ist mit ihrem Sohn, heisst es nachher im Vers 13 zum Abraham. Aber auch den Sohn der Magd will ich zu einem Volk machen, weil er dein Sohn ist. Da stand Abraham früh am Morgen auf und nahm Brot und einen Schlauch mit Wasser und legte es Hagar auf ihre Schulter, dazu den Knaben, und schickte sie fort. Da zog sie hin und irrte in der Wüste umher bei Beersheba. Als nun das Wasser in dem Schlauch ausgegangen war, warf sie den Knaben unter einen Strauch und ging hin und setzte sich gegenüber von ferne, einen Bogenschuss weit, denn sie sprach, ich kann nicht mit ansehen, das Sterben des Knabes. Da hörte Gott die Stimme des Knaben, und der Engel Gottes rief Hagar vom Himmel her und sprach zu ihr, was ist dir, Hagar? Fürchte dich nicht, denn Gott hat gehört die Stimme des Knaben, der dort liegt. Steh auf, nimm den Knaben und führe ihn an deiner Hand, denn ich will ihn zu einem großen Volk machen. Und Gott tat ihr die Augen auf, dass sie einen Wasserbrunnen sah. Auch da wieder die Rettung, das mal nicht von der Hagar, sondern der Hagar und Ismael. Und Gott hat der Hagar die Augen aufgetan, dass sie einen Wasserbrunnen gesehen hat. Lebst du manchmal auch in der Wüste? Schon manchmal auch das Gefühl, deine Seele kommt kein Wasser mehr über. Bet doch, dass dir Gott die Augen auftut, dass Christus das Wasser ist, wo dich in der Wüste überleben lässt. Schrei zu Gott, so wie es Hagar gemacht hat. Und Gott wird einen Weg haben für dich. Ganz, ganz spannend, dass Gott für beide einen Weg gehabt hat. Für den Sohn vom Ungehorsam, für den Ismael, aber auch für den Sohn vom Wunder, vom Isaak, hat Gott einen Plan gehabt. Einfach unterschiedlich. Wir gehen ins Kapitel 22 und schauen miteinander den schwersten Weg vom Abraham an. 22, 1-2. Nach diesen Geschichten versuchte Gott Abraham und sprach zu ihm, Abraham, und er antwortete, hier bin ich. Und er sprach, nimm Isaak, deinen einzigen Sohn, den du lieb hast, und geh hin in das Land Moria und opfere ihn dort zum Brandopfer auf einem Berge, den ich dir sagen werde. Es ist dem Abraham sein allerschwerster Weg geworden auf seinem Leben. Der Sohn, der versprochen worden ist. Der Sohn, den er lange nicht geglaubt hat darüber. Der Sohn, den er gelacht hat, dass es nie so weit kommt. Endlich hat er ihn gehabt. Und jetzt verlangt Gott von ihm, dass er ihn opfert. Ist dir auch schon so gegangen in deinem Leben, dass du das, was du gern gehabt hast, das, was du erbeten hast, das, was du plötzlich bekommen hast von Gott, auf der Kippe gestanden ist? Du musst loslassen. Vielleicht dein Mann, vielleicht deine Frau, vielleicht deine Kinder, vielleicht einen lieben Verwandten. Freund, was ist dem Abraham alles durch den Kopf gegangen? Auf dem Weg, dort auf den Berg Moria auf, mit Jerusalem. Ich weiss es nicht, aber ich weiss, dass es ein schwerer Weg war. Im 1. Petrus heißt es, ihr Lieben, lasst euch durch die Hitze nicht befremden, die euch widerfährt zu eurer Versuchung. Manchmal ist es hart in den Versuchungen hinein. Manchmal geht es ganzes Limit. Manchmal lässt Gott zu, dass unser Glaube bis zum Letzten geprüft wird. Ich kenne das. Leider, im Nachhinein, aber nicht nur leider. Dieser Vers 12. Der Abraham war bereit, seinen Sohn zu opfern. Er hat schon das Messer angesetzt und da lesen wir, da rief ihn der Engel des Herrn vom Himmel und sprach, Abraham, Abraham. Er antwortete, hier bin ich. Er sprach, lege deine Hand nicht an den Knaben und tu ihm nichts,
Denn nun weiß ich, dass du Gott fürchtest und hast deines einzigen Sohnes nicht verschont um meinetwillen. Gott hat sich da ganz klar abgrenzt zu anderen Götterglauben rundum, wo man sogar am Moloch Kinder geopfert hat. Gott sagt, ich will kein Menschenopfer, ich will Tieropfer. Auch heutzutage will Gott kein Menschenopfer. Auch nicht für Kirchen, auch nicht für sein Reich, auch nicht um ihm zu dienen. Er will kein Opfer, Menschenopfer. Das will er nicht. Er will nicht, dass Menschen draufgehen in seinem Namen. Ist uns das klar? Er will auch nicht, dass du drauf gehst. Er ist ein anderes Opfer. Das ist Jesus Christus. Er ist geopfert worden. Stellvertretend. Vers 14. Und Abraham nannte die Stätte, der Herr sieht. Haben das nicht schon mal gehabt bei der Hagar? Der Herr sieht. Gott sieht. Gott sieht. Das müssen wir uns vor Augen führen, dass Gott wirklich sieht, wo wir dran sind und wie es uns geht. Gott sieht. Die Prüfung ist hinter dem Abraham und jedes Mal, wenn der Abraham in einer Prüfung bestanden hat, jedes Mal, wenn der Abraham Gott vertraut hat, kommt Gott und erneuert das Versprechen. Wir sind schon beim 5. Mal, wo Gott sein Versprechen erneuert. Vers 15 bis 18. Und der Engel des Herrn rief Abraham abermals vom Himmel her und sprach, ich habe bei mir selbst geschworen, spricht der Herr, weil du solches getan hast und hast deines einzigen Sohnes nicht verschont, will ich dein Geschlecht segnen, mehren wie die Sterne am Himmel und wie den Sand am Ufer des Meeres, und deine Nachkommen sollen die Tore ihrer Feinde besitzen. Durch dein Geschlecht sollen alle Völker auf Erden gesegnet werden, weil du meiner Stimme gehorcht hast. Zum 5. Mal hat Gott seine Verheißungen erneuert. Und zum 5. Mal machen wir da einen Moment einen Stopp und sehen, bis zum heutigen Tag ist das eingetroffen. In Jesus Christus sind gesegnet alle Nationen. Wir wechseln die Szenerie und gehen ins Kapitel 24 vom 1. Buch Mose. Brutsuche, ein Bild vom Heiligen Geist. Wir lesen Vers 1 bis 3. Abraham war alt und hochbetagt, und der Herr hatte ihn gesegnet allenthalben. Und er sprach zu dem ältesten Knecht seines Hauses, der allen seinen Gütern vorstand, lege deine Hand unter meine Hüfte und schwöre mir bei dem Herrn, dem Gott des Himmels und der Erde, dass du meinem Sohn keine Frau nimmst von den Töchtern der Kanaaniter, unter denen ich wohne. Der Knecht, er wird ausgesendet, um dem einzigen Sohn, wo die ist, dem Isaak, einen Sohn zu holen. Der Vater schickt ihn aus. Es ist die Geschichte, die jetzt kommt, in den nächsten Kapitel, ist eine Geschichte vom Wirken vom Heiligen Geist. So wie da drin der Vater seinen Knecht ausschickt, um eine Brut zu suchen für seinen Sohn. So schickt der himmlische Vater im Himmel seinen Heiligen Geist aus, um eine Brut zu suchen für Jesus Christus. Lesen Vers 5 und 8. Der Knecht sprach, wie, wenn das Mädchen mir nicht folgen wollte in dies Land, soll ich dann deinen Sohn zurückbringen in jenes Land, von dem du ausgezogen bist? Vers 8. Wenn aber das Mädchen dir nicht folgen will, sagte Abraham, so bist du dieses Eides ledig, nur bringe meinen Sohn nicht wieder dorthin. Der Heilige Geist ist ausgesendet, so wie der Knecht, in unsere Welt hier. Nicht zum Christus zurückbringen in die Welt, sondern zum eine Brutgemeinde suchen. Der Heilige Geist geht von Ort zu Ort, um eine Brutgemeinde zu suchen, so wie wir jetzt gerade miteinander schauen, wie der Knecht unterwegs war. Und wir werden in diesem Kapitel wunderbar sehen, wie es Handeln vom Heiligen Geist ist. Vers 10.
So nahm der Knecht 10 Kamele von den Kamelen seines Herrn und zog hin und hatte mit sich allerlei Güter seines Herrn und machte sich auf und zog nach Mesopotamien zu der Stadt Nahors. Also, der Knecht hat Kamel genommen und jenste Geschenk, um eine Braut zu werben. Und so ist der Heilige Geist auf die Erde gekommen, nicht mit leeren Händen, sondern mit einem Haufen Geschenk, um eben eine Brautgemeinde zu werben für Jesus Christus. Vers 21. Der Diener war unterwegs. Er ist in das Land vom Nahor gekommen. Er hat bei einem Brunnen gewartet und gehofft, ob er jetzt eine Brut finde. Der Mann aber betrachtete sie und schwieg still, bis er erkannt hätte, ob der Herr zu seiner Reise Gnade gegeben hätte oder nicht. Sie ist um die Rebekka gegangen, wo ist Wasser schöpfen. Und er, der Knecht, hat geschaut von fern, ist sie oder ist sie nicht. Er hat gewartet, er hat Zeit gehabt. So sucht der Heilige Geist Brautgemeinde. So hat er Zeit und so wartet er auch, wer bereit ist, mit ihm mitzukommen. Vers 22. Als nun die Kamele alle getrunken hatten, nahm er einen goldenen Stirnreif, 6 Gramm schwer, und 2 goldene Armreifen für ihre Hände, 120 Gramm schwer. Also, wo er gesehen hat, der Diener, dass es könnte die Brut sein für den einzigen Sohn von seinem Herr, hat er Geschenk angefangen auszupacken. Und so ist es mit dem Heiligen Geist. Er packt Geschenke aus. Manchmal schon und sehr oft, wenn die Leute nur schon mit Jesus in Begegnung kommen, fängt er an Geschenke zu geben, wie Hoffnung, Gotteserkenntnis, ihnen überzeugt sein, überführt werden. Verschiedene Geschenke. Magst du dich noch erinnern, wo du das erste Mal mit Jesus in Kontakt gekommen bist, durch den Heiligen Geist, was du dort für Geschenke bekommen hast? Ich weiss es noch. Bis mir plötzlich so der Rücken abgelaufen ist. Wenn ich plötzlich ein Ziel bekommen habe. Wenn ich plötzlich gemerkt habe, wenn ich zu dem Jesus gehe und dem Heiligen Geist nachfolge, werde ich reich werden. Ich habe zwar noch nicht gewusst, dass der Heilige Geist ist, aber doch habe ich etwas gespürt in mir, so wie es da die Rebekka auch gespürt hat. Vers 22. Ich lese es nochmal. Als nun die Kamele alle getrunken hatten, nahm er einen goldenen Stirnreif, 6 Gramm schwer, und 2 goldene Armreifen für ihre Hände, 120 Gramm schwer. Was für Geschenke sind doch da dabei. Und dann hat Rebekka den Knecht geführt ins Haus von ihrem Vater und dort ist es losgegangen. Vers 32 bis 33. Da führte er den Mann ins Haus und zäumte die Kamele ab und gab ihnen Stroh und Futter. Dazu auch Wasser zu waschen seine Füße, die Füße der Männer, die mit ihm waren. Man setzte ihm Essen vor. Er aber sprach, ich will nicht essen, bis ich zuvor meine Sache vorgebracht habe. Sie antworteten, sage an. Das ist sehr unhöflich gewesen, seine Zeit. Zuerst hat man gegessen, zuerst hat man getrunken. Und am anderen Tag hat man erzählen, was man wollte. Aber der Diener vom Abraham, der hat keine Zeit gehabt. Er hat pressiert. Die Dringlichkeit von seinem Auftrag, eine Brut zu suchen, war wichtiger als zuerst zu essen. Hingegen, allen Gepflogenheit, hat der Knecht seinen Auftrag gerade vorgebracht. Der Heilige Geist ruht nicht. Sein Auftrag ist es, eine Brutgemeinde zu suchen. Freunde, und du und ich dürfen mit dem Heiligen Geist zusammenarbeiten. Vers 35. Und dann erzählt er, und der Herr hat meinen Herrn reich gesegnet, dass er groß geworden ist, und hat ihm Schafe und Rinder, Silber und Gold, Knechte und Mägde, Kamele und Esel gegeben. Dazu hat Sarah, die Frau meines Herrn, einen Sohn geboren, meinem Herrn in seinem Alter. Dem hat er alles gegeben, was er hat. Jetzt macht sich der Knecht nicht selber groß, sondern jetzt erzählt er, dass der Vater mega reich ist und der reiche Vater alles im Sohn gegeben hat. Genauso macht es der Heilige Geist. Jesus sagt, der Heilige Geist macht den Vater und mich groß. Der Heilige Geist zeigt uns, wie reich das der Vater ist,
und dass der Vater im Himmel seinem Sohn Jesus Christus alles anvertraut hat. Und dann gehen wir weiter zum Vers 49. Jetzt kommt die Frage von allen Fragen. Seid ihr nun die an meinem Herrn Freundschaft und Treue beweisen wollen, so sagt mir's. Wenn nicht, so sagt mir's auch, dass ich mich wende zur Rechten oder zur Linken. Die Frage ist gekommen, wollt ihr, dass Rebekka mit mir zieht? Wollt ihr, dass sie Brut wird? Ihr müsst euch entscheiden, ja oder nein. Und so macht der Heilige Geist, stellt uns vor die Frage, willst du mit Christus hingehen oder nicht? Willst du zu dem grossen Hochzeitsmahl unterwegs gehen, mit dem Heiligen Geist, zum Sohn, wo durch den Vater reich gemacht worden ist? Da antwortete Laban und Betuel und sprachen, das kommt vom Herrn, darum können wir nichts dazu sagen, weder Böses noch Gutes. Da ist Rebekka vor dir, nimm sie und zieh hin, dass sie die Frau sei des Sohnes deines Herrn, wie der Herr geredet hat. Danach zog der Knecht hervor, silberne und goldene Kleinode und Kleider und gab sie Rebekka, auch ihrem Bruder und der Mutter gab er kostbare Geschenke. In dem Moment, wo Menschen Ja sagen zu Jesus, tut der Heilige Geist Gaben von ihm den Menschen geben, so wie da der Knecht Gaben gegeben hat. Vers 61. So machte sich Rebekka auf mit ihren Mägden, und sie setzten sich auf die Kamele und zogen dem Manne nach, und der Knecht nahm Rebekka und zog von dannen. Nach dem Ja hat der Knecht nicht mehr gewartet. Er ist sofort losgezogen, und zwar über ein paar Wochen ist die Reise gegangen. Was haben sie jetzt gemacht über diese Reise? Was hat die Rebekka gefragt, der Knecht? Sie hat gefragt, wie ist es denn beim Sohn? Wie ist der Vater? Wie sieht es denn aus? Und der Knecht hat sie tröstet über den Verlust der Familie und hat sie sicher bewahrt auf dem Weg. Das ist der Heilige Geist, wo uns Begleiter ist, sagt Jesus. Wo uns begleitet, bis wir einmal bei dem Hochzeitsfest sind von Jesus. Er ist uns Beistand, er ist uns Tröster. Er tut uns den Vater gross machen, er tut uns den Sohn Jesus Christus gross machen. Er gibt uns Geschenk. Er hilft uns, das Wort zu verstehen. Er hat so viele Aufgaben und unterwegs, stell dir vor, du bist unterwegs hin zu dem grossen Hochzeitsfest, wo in der Bibel steht. Und der Heilige Geist ist bei dir. Du bist nicht allein. Du musst es nicht allein machen, sondern so, wie der Diener dabei war. So wie der Diener die Brut sicher zum Hochzeitsfest vom Sohn geführt hat. So kann der Heilige Geist dich führen. Ich komme zum Schluss. Vers 67. Da führte sie Isaak in das Zelt seiner Mutter Sarah und nahm die Rebekka, und sie wurde seine Frau, und er gewann sie lieb. Also wurde Isaak getröstet über seine Mutter. Was für ein Moment, wo die Rebekka vom Isaak ins Zelt geführt worden ist. Was für ein Moment, wo das Hochzeit war. Was für ein Moment wird das sein, wenn wir einmal am grossen Hochzeitsfest von Jesus Christus dabei sein, wo es den besten Wein gibt, wo es kein Kopfweh mehr gibt, wo es ein riesen Fest wird sein, wo Menschen von allen Nationen werden sein. Alles Menschen, die vom Heiligen Geist zum Sohn geführt worden sind. Bist du unterwegs mit dem Heiligen Geist? Wohin bist du unterwegs? Bist du unterwegs zu Jesus? Vertraust du dem Heiligen Geist deine Wege an? Vertraust du seiner Stimme? Willst du sie kennenlernen? Willst du mit ihm gehen? Er ruft dir. Komm hin zum Bräutigam. Komm hin zum Sohn. Komm hin zu ihm und freu dich aufs grosse Hochzeitsfest. Tschüss zusammen. Das war es für das Mal. Dieses Video ist nur möglich dank freiwilliger Unterstützung der Community. Unser Ziel ist es, täglich ein neues Video zu veröffentlichen. Um dieses Ziel zu erreichen, suchen wir 365 Videopartner, die uns mit je 150 Franken pro Jahr unterstützen. Als Videopartner trägst du direkt dazu bei, dass noch mehr Menschen das Evangelium hören und im Glauben ermutigt werden. Melde dich jetzt als Videopartner an unter www.livenet.ch/Videopartner.